Ich nehme noch einen auf, ich habe Lust dazu. Also sie müssen in diesen Platz rein. Dann sagen wir es mal so. Die Zeit ist auf unserer Seite. Lassen wir doch unsere Burg zerstören und ziehen uns gerade da rein zurück. Was meinst du? Weil dann können sie eigentlich nur von ja, ein bisschen mehr als einer Seite kommen, aber ihre Treiböcke können sie nicht gerade mitnehmen. Hallo? Ich wollte die da haben, genau. Da oben. Da oben. Da oben. Da kannst du nicht hoch. Noch mehr da oben. Nein, da oben. Ja, viel Spaß beim das reinnehmen. Probieren. Das ist eine Festung, ihr Affe. Ihr wollt wirklich à la Herr der Ringe Helms Clan. Ja, da ist nachher einfach Sus dran zerstört. Ja. Also, weißt du, das kannst du wieder aufbauen, das ist nicht so schlimm. Ne? Das kannst du schon, ja. Dann Du da hast können aber jetzt. auch noch Leute, oder? Ja, die lasse ich noch ein bisschen. Soll ich da noch ein bisschen postieren? Da? Ja. Ah, da können sie gar nicht hin, okay. Aus irgendeinem Grund. Könnt ihr jetzt da hin? Nö. Tja, Pech für euch. Dann. Da könnt ihr auch nicht hin. Nein. Tun wir da noch ein bisschen Leute hin. So ist lange gelebt. Dann haben wir da noch ein bisschen. Haben wir da noch etwas? Ja, da haben wir ein bisschen Schwerkämpfer, die. Tun wir da hin. Ja, so. Hallo? Gut, dann geht ihr auf Mauer. So. Da haben wir noch ein bisschen mehr Schwertkämpfer. Dann haben wir da noch mehr Schwertkämpfer. Dann haben wir da unsere ganze Kavallerie natürlich. Ja. Du gehörst natürlich auch noch dazu. So. Dann unsere paar Schwertkämpfer da. Und dann würde ich sagen, mit denen da marschieren wir grad mal raus am Anfang und vernichten die schnell da. Und der. Nein, der kommt da hin. So. Der geht er auch wieder. Jawohl. Und schau, jetzt haben wir das noch coole Ballisten, ne? Jetzt können wir echt zurückschiessen. Ah, schau, und da haben wir immer noch coole Bogenschützen. Ne? Die schicken wir mal, ich glaub, da durch, so. Ja. Cool, hoi Kollegen. Dann, wie geht's euch da hinein? Die machen natürlich gar nichts. Hm? Ja, bis sie nicht rein können. Ihr Noobs. Aber ihr wollt wahrscheinlich, ja genau, ihr wollt wahrscheinlich das Katapult zünden, um da die Mauer frei zu machen. Ist mir aber eigentlich scheißegal. Vielleicht. Ah, da haben wir auch noch Ritter. Pff, raus mit euch. Oh, keine Lust auf euch. Und da haben wir auch noch Bogenschützen. Hey, nein. Also langsam glaube ich, wir sind recht gut gesichert. Da durch. So. Ja. Warum habe ich noch das Gefühl, die anderen werden leicht gedisst werden? So. Wieso ist das echt so? So? Tja, was haben die das? Geno Armbrustschützen? Oder schau, dort das Dings haben sie. Hm? Dort hast Was Belagerungstool? du. Genau. Das ist. Komm. Sollen wir es ein bisschen verstellern da? Die Zeit ist auf meiner Seite. Wir müssen etwas unternehmen. Unsere Männer werden angegriffen. Das sehe ich im Moment nicht so. Nein, sorry. Vielleicht hinten dran. Ja, kann sein. Weißt du was, komm. Tun wir die Affen da vernichten. Sollen jetzt doch hinten angreifen? Ist mir eigentlich scheißegal. Peng. Wow. What the fuck? Okay. Auf die, auf die. Ah, eben. Das ist klar gewesen. Auf die da. Komm du auch auf die, ich hab keine Lust, Leute zu verlieren. Hat jemand angeklopft. Ja, ich weiss. General hat keine Ehre. Egal. Er flieht vom Schlachtfeld und lässt seine Männer im Ich könnte nachher sagen, was sie wollen. Die Hälfte der feindlichen So, komm. Machen wir die fertig da. Und ihr, die blöden Mitglieder da. Katapult, komm jetzt. Schau da, meine Schwerkämpfer sind am Dissen wie blöd. In your face. Ja, die Armee ist eigentlich schon weg. Gut. Du kommst wieder eigentlich in die Stadt rein. Dann mal schauen, was läuft da hinten eigentlich. Oh, nein! Ich habe meine Mauer kaputt gemacht. Nein, jetzt sind die so, die sind so böse, du, hä? Nicht so schwul da. Nein, wirklich, sorry, die kannst du nicht ernst Ja, nehmen. nein, sie hat deine Mauer kaputt gemacht, aber ihnen kommen jetzt nicht. Weißt du? So. Pang, in your face. Schau, das ist ein Weg, aber sie gehen einfach nicht. Ja, weißt du auch wann, oder? Ich würde sie gerade Verloren fertig sowieso. machen, ja. Komm jetzt. Ihr marschiert wie blöd jetzt da hinten. Jetzt um die Leute fertig zu machen. So, und da. Geh noch Armbrustschützenmiliz, ich werde bis auf den letzten Mal einfach umgebracht. Komm, ich habe keine Lust mehr auf euch. So. Und nachher, wo bist du? Dort. Meine Reiter säckeln jetzt einfach um die ganze Burg herum und tun da Katapult angreifen. Das ist mein Plan jetzt, weil... Ja... Die Schwerkämpfer sind zwar nett da, aber sie sind ein bisschen langsam. Oder? Die Ritter sind noch viel, viel schneller. Und du bist... Da, okay. Die Schlacht steht zu unseren Gunsten. Wenn wir standhaft und aufrichtig bleiben, So. der Herr über uns ist Ah. gütig. Ihr General ist auch wieder weg. Wir haben Wieder mal. den feindlichen General gefangen. Gefangen scheinbar, aber er ist umgebracht worden. Ja, 246 Gefangene. So, pff, ja. Unserem Vergnügen. Ja, sie haben so viel. Dann können wir ein bisschen spulen da. Halt! Kein Gefangene. Sie sind ja wieder in meine Stadt rein, das büsst jetzt. Der Rest ist fast schon da, das ist sehr gut. Da hier vorne. Ruhige Gehöft. Also was ist die Taktik von denen? Ich check die immer noch nicht. Was läuft mit euch? Aber haben die sich jetzt aufgeteilt? Ich kann doch da schützen. Lass mich schauen. Die sind irgendwo da hinten. Am Abhauen wahrscheinlich. Wir schauen jetzt ein bisschen mal, wie wollen die das reinnehmen? Sorry. Das ist ein riesen fettes Bollwerk und die... Ja. Sowieso blöd. Gegen Burgkämpfe. Und jetzt da. Dö, drö, dö, drö. Kennst du Herr der Ringe eigentlich? Mhm. So à la Rohan, oder? Nö. So, ich habe meine blöden Mauer kaputt gemacht. Da. Hä? Schau, da hängt einfach ein Katapult rein. Ja, voll. So, jetzt sterben der. Schau mal, wie die hasst das lässliche Loch, das wir reingerissen haben, oder? Das schreit nach einer Landesfehde. Was wollen wir jetzt so? Mich mit der Katapult überfahren, oder was? Wenn wir standhaft und aufrichtig bleiben, ist der Sieg unser. Hallo? Was geht? Was ist mit denen 16? Ne? Du siehst einfach, es geht nicht über gut ausgebildete Streitmacht von Ritter. Wobei, ja, ein bisschen Erfahrung haben. Ja. Oh, noch mehr zum Umbringen. Also ich hätte leicht Schiss, wenn so sich ein paar Ritter nach mir würden umdrüllen, oder? Schau die laufen einfach. Ja, voll. Also weißt so. Oh, schau mal das an. Von uns ist nicht mal ein Reiter gestorben. Ja, hinten flüchtet. Unsere Männer werden angegriffen. Wir müssen sofort handeln. Die zwei sind jetzt gestorben. Nein. So, die können die verfolgen, das ist sehr gut. Von dem Kampf. Ich meine, jetzt sind da sicher. Schau, wo sie fallen wie Flüge da. Komm. Jetzt wir rennen da den Berg drauf. Und hier auf die noch. Das sind zwei Flüchtlinge. Ah, komm. Ne. Die liegen, oder was? Mhm. Das die irgendwie anladen. Zack! Schlacht fortsetzen, jetzt werden alle umgebracht. Schön, dass du zwei Flüchtlinge gemacht hast. Ja. Mhm. Komm da. Weg mit euch. Da, schau die da. Sehr gut. Die könnten sogar noch arbeiten. Nein, die haben es geschafft. Ah, 57 haben verloren und die 0 und 2 sind übrig. Zwei, die zwei. Ja, sonst hätten wir sämtliche Leute umgebracht von ihnen da. Jetzt mal schauen, jetzt sieht es dann gleich lustig aus. Hinrichten. Das ist viel Geld, aber weg. Meister Kaufmanns Gilde, ja voll. Dann tun wir das schnell rein. 19, ja, ist auch nicht schlecht, oder? Siedlung ausrauben, klar. Die Leute ein bisschen fortbilden, klar. Ein bisschen reparieren. Ja, so. Wir sind auf Platz 1 wieder mal, sehr gut. Fortschrittlich Zeit sind wir auch. Kreuzzug wächst. Vino. Du gehst da drauf. Und du gehst nach Antiochia. Oder Antiochia. Dann haben wir halt noch Stadt Mai, oder? Mailand und Ägypten haben Krieg. Mit Byzanz. Nach schlechten Beziehungen aus irgendeinem Grund. Das dich alle. Ja, voll. Das ist einfach zu gut. Sie sind eifersüchtig. So, marschieren wir mit denen mal richtig. Ah, die da. Da tun wir ja die Mauer ein bisschen reparieren. Ja. Irgendjemand ist gestorben. Keine Ahnung, ich habe nicht gehört, dass jemand stirbt. Wer? Ich konnte nicht auf jemanden ein Attentat machen. Nein. Wir sind immer auf Platz 1. Alles repariert, das ist sehr gut. Alles fortbildet. Krieg erklärt, Ungarn und Deutschland. Hallo, da siehst du wieder. Steht einen berühmten Schlachtsieger, Spanien, Verlierer Hauptmann Bassista Mailand. Blablabla. Und oben das gleiche mit steht einen berühmten Schlacht. So, wie es aussieht. Ist das, tun wir die da ein bisschen verschieben und zwar da über. Die ganz 4. So. Tja. Dann sehen wir uns im nächsten Part wieder.